Der Uschi sei preißische Tochter is zintig auf ihrene Eltern, weil se en Tod von der Ur-Uri zerscht von eppern annern erfahren hat. Aber mit der Zeit und mit der Ur-Uri sein Brief kimmt's langsam drüber weg. Sophia, unsere Gmoaschreiberin, kriegt ebbs falsch mit und essen aus einem Gschenkkerbi außer, wo eigentlich der Rosi gehört. Das bringen se aber nachher wieder in Ordnung. Tina lässt sich vom Charlie stopfen, aber recht viel mehr geht nicht zusammen. Der Philipp verkauft im Netz mit einem falschen Namen zwei Billetten für einen Singsang. Maya und der Hacki steigern sich gegenseitig mit dem Preis, bis nachher schließlich alle drei dahinter kommen, wer das wirklich sind. Der Gregor, der bleckt Zara mit einem Rätsel, wo's gar keine Lösung nicht dafür gibt. Tina putzt die ganze Apotheken sauber durch, weil's heißt, dass die einen ersten Preis gewonnen hat als die schönste Apotheken vom ganzen Landkreis. Dabei is aber das eine Verwechslung gewesen. Maya fangt ein Praktikum beim Philipp in der Brauerei an. Aber der steht allwi noch nicht extra auf sie. Sophia wird bratzelt vom Bürgermeister von Wangen und Lansinger kriegen jetzt ein Jahr lang einen Mordsverkehr mit Krach und Gestank durch ihre Straßen, der wo von einer anderen Strecke umgeleitet wird.